Die weißen Pagodenzelte stehen wieder im Tübinger Anlagenpark. Das heißt, die Tübinger Sommerinsel ist eröffnet und lädt die Besucher ein, zu schlemmen, zu genießen und die Seele baumeln zu lassen. Bereits zum 17. Mal haben sich die Gastronomen der Universitätsstadt zusammengetan, um ihre kulinarischen Köstlichkeiten zu präsentieren. Das Schlemmen ist auch dieses Mal wieder ökologisch, denn die Sommerinsel wird mit Ökostrom aus Tübinger Wasserkraft versorgt. Noch bis zum 5. August haben die Besucherinnen und Besucher die Gelegenheit auf laue Sommernächte am idyllischen Tübinger Anlagensee.